Der Matrose Ringelnatz. Die Wellen des Meeres auf und nieder tragen mich und meine Lieder von Hafenplatz zu Hafenplatz. Ihr kennt meine lange Nase, mein vom Sturm zerknittertes Gesicht, dass ich so gerne spaße nach der harten Arbeit draußen. Versteht ihr das? Ich meine zum Beispiel, heute, da bin ich durch die Türkenstraße gelaufen und da sah ich an der Tür eines Restaurants ein gelbes Schild mit der Aufschrift Simplicissimus, Künstlerkneipe. Der Laden ist ja gerammelt voll. An den Wänden hängt Bild an Bild, an den Tischen sitzt Gast an Gast, dicht gedrängt, meist Studenten. Die Wirtin in Bauerntracht begrüßt die Neuankommenden und redet alle, auch uns, mit Du an. Bitte? Ach, die heißt Kathi. Ich habe als Hausdichter bei der Kathi angefangen. Als Anfangsgage gab es 2 Schoppen Rotwein. War doch so. Und dann hat sie aber aufgebessert auf 2 Mark. Und der Osterhase legt, bald sehr eitel, bald bewegt, Rührei oder Spiegelei, schauerlich stöhnt er dabei. Ich hab dich so lieb. Ich würde dir ohne Bedenken eine Kachel aus meinem Ofen schenken. Die Löcher sind die Hauptsache an einem Sieb. Ich hab dich so lieb. Ein Komiker von erstem Rang ging eine Straße links entlang. Die Leute sagten ringsumher, hindeuten, das ist der und der. Der Komiker fuhr aus der Haut, ging heim und würgte seine Braut. Nicht etwa wie von ungefähr. Nein, ernst. Als ob das komisch wäre. Jetzt kommt der Moment des Zerdrückens. Mit der Gabel. Sei stark. Ich will auch noch Butter und Salz und Quark und Kümmel und Leberwurst in dich stampfen. Du musst doch nicht so ängstlich dampfen. Ich will dich doch noch einmal erfreuen. Mir ist wohl, mir ist weh. So als stech ich in See, denn ich lasse auch Freunde zurück. Doch ihr Freunde folgt nach aus kleinpopliger Schmach in den Großkampf um sauberes Glück. Es sang eine Nachtigall am Sachsenplatz. Heute Morgen, hast du in Berlin das je gehört?